Wahrer Genuss von Johann Wolfgang von Goethe, 1749 bis 1832. Umsonst hast du ein Herz zu lenken, des Mädchens Schoß mit Golde füllst. Der Liebe Freuden lass dir schenken, wenn du sie wahr empfinden willst. Gold kauft die Stimmen großer Haufen, kein einzig Herz erwirbt es dir. Doch willst du dir ein Mädchen kaufen, so geh und gib dich selbst dafür. Soll dich kein heilig Band umgeben, o Jüngling, schränke selbst dich ein. Man kann in wahrer Freiheit leben und doch nicht ungebunden sein. Lass nur für eine dich entzünden, und ist dir Herz von Liebe voll, so lass die Zärtlichkeit dich binden, wenn dich die Pflicht nicht binden soll. Empfinde, Jüngling, und dann wähle ein Mädchen dir, sie wähle dich, von Körper schön und schön von Seele, und dann bist du beglückt wie ich. Ich, der ich diese Kunst verstehe, ich habe mir ein Kind gewählt, das uns zum Glück der schönsten Ehe allein des Priesters Segen fehlt. Für nichts besorgt als meine Freude, für mich nur schön zu sein bemüht, wollüstig nur an meiner Seite und sittsam, wenn die Welt sie sieht. Dass unserer Glut die Zeit nicht schade, räumt sie kein Recht aus Schwachheit ein. Und ihre Gunst bleibt immer Gnade, und ich muss immer dankbar sein. Ich bin genügsam und genieße schon da, wenn sie mir zärtlich lacht, wenn sie bei Tisch des liebsten Füße zum Schemel ihrer Füße macht. Den Apfel, den sie angebissen, das Glas, woraus sie trank, mir reicht und mir bei halb geraubten Küssen den sonst verdeckten Busen zeigt. Und wenn in stillgeselliger Stunde sie einst mit mir von Liebe spricht, wünsch ich nur Worte von dem Munde, nur Worte, Küsse wünsch ich nicht. Welch ein Verstand, der sie beseelet, mit immer neuem Reiz umgibt. Sie ist vollkommen und sie fehlet darin allein, dass sie mich liebt. Die Ehrfurcht wirft mich ihr zu Füßen, die Sehnsucht mich an ihre Brust. Sieh, Jüngling, dieses heißt genießen. Sei klug und suche diese Lust. Der Tod führt einst von ihrer Seite dich auf zum englischen Gesang, dich zu des Paradieses Freude, und du fühlst keinen Übergang. Ich habe dieses Gedicht in diesem Stil fortgesetzt am 3. Oktober 2012 um 1:20 Uhr in der Früh mit dem Titel Wahres Leid und habe darin meinen damaligen Bewusstseinszustand und meine Probleme und meine Wahrnehmungen verarbeitet. Ist immer bitte mit dieser Facette zu betrachten, dass das ein Augenblick meines Lebens war, wo Aussagen getätigt werden, die natürlich nicht unbedingt noch heute aktuell sein müssen und natürlich die schwer zu verstehen sind, weil sie teilweise auch doppeldeutig oder mehrdeutig gemeint sind. Wahres Leid. Umsonst, dass du die höchste Werfe in deiner Brust, o Jüngling, fühlst, sie schneidet dich mit selber Schärfe, wenn du in Edelmut dich hüllst. Entfacht ein Feuer in der Seele, das nur ein Mädchen bändigt dir, auf das es dich so lange quäle, bis das dein Weg dich führt zu ihr. Noch immer steuert Gold die Haufen, entflieht Romantik himmelwärts, statt Blumen schenken, Whisky saufen, zertrümmert dir des Mädchens Herz. Doch wie verwundert staunt der Knabe nach seiner Arbeit Heimatkehr, durchsucht penibelst seine Habe und findet doch sein Schatz nicht mehr. Noch lange geht der Krug zu Brunnen, bis er dir eines Tages bricht. Fasst du in Rauh aus Unvermögen, tu dies bei einem Mädchen nicht. Der Durst der Frau ist leicht zu stillen, wie blind muss man als Mann doch sein.
zu ehren ihren Opferwillen. Das ist die Kunst, nur das allein. Zwar bin ich dieser Kunst verschrieben, doch Goethe, sieh, wie Frau heut denkt. Oft sind mir Tränen nur geblieben, wenn ich ihr Rosen hab geschenkt. Erst jetzt versteh ich dieses Treiben, blieb der Romantik treu und mir. Verantwortlich für dieses Leiden, der Zeitgeist zeigt sich schuldig hier. Es kämpft der Teufel tief ergebens mit Feminismus wirren pur, zwar stetig, letztlich doch vergebens gegen die weibliche Natur. Du, Goethe, prahltest stolzen Wortes, dass du vom Teufel und der Lust unendlich mehr dank deines Sinnes als jeder andere hast gewusst. Verschmähtest Gott mit seltener Härte, genosst, als wenn's kein Morgen gibt. Lang suchst im Volk du deine Werte, der Teufel hat dich drangekriegt. Dich schliffen einst noch edle Dichter, heut formt er uns nach seinem Recht. Empor steigt aus dem Volk der Denker ein gar entartetes Geschlecht. Und dies System verlangt sein Opfer, des Volkes Tode naht ihm sehr. Zwar schaffen Mann und Frau heut tapfer, doch unsere Wiegen bleiben leer. Sag, wie erober ich die eine, wenn sie der Zeitgeist mir verdirbt? Wie lange sonnt mich dann ihr Scheine, wenn auch ihr letzter Funke stirbt? Nur eines lässt mich Hoffnung mieten, ich fühl's in meiner inneren Uhr. Es wird den Herrn Paroli bieten, das ist die Stärke der Natur. Und sollte es ihr nicht recht gelingen, so hat nur eines daran Schuld. Die Reinheit der Genetik zwingen kann einzig nur der Multikult. Der Teufel kann den Geist dir schinden, mit süßester Versuchung werben. Es wird sich immer etwas finden, was rein ist, das kann nicht verderben. Schon klar, nach zwei verlorenen Kriegen hat dieser Teufel leichtes Spiel. Natur wird immer Kunst besiegen. Was leichten Stoffs ist, wiegt nicht viel. Doch dürfen wir es nicht übertreiben und überspannen wir das Maß, dann spüren wir es an unseren Leibern und unser Kampf war eine Farce. Drum bleibet Frauen, ihr bleibt Männer, vertraut auf euren Urinstinkt. Das wahre Glück trifft jenen Kenner, der nicht gegen die Natur gut dünkt. Liest auch die Nachwelt meine Zeilen, das hättest du wohl gern gewusst. Sieh, Goethe, dies heißt wahres Leiden, nichts ist mit Fühlen deiner Lust. Und sprachst du einst von jenem Tage, ein Paradies ins andere kehrt, mit oder ohne ihrer Gnade, was war dein Mädchen dir dann wert? Zum letzten Absatz möchte ich noch anmerken, dass man natürlich Goethes Gedicht und seine letzte Strophe als Hommage an seine Frau empfinden kann, die ihm das Paradies auf Erden bescherte und es ihm ermöglichte, keinen Übergang zum wahren Paradies zu fühlen. Ich habe das unter anderem auch anders verstanden, dass Goethe seine Frau zurücklässt und sich im Jenseits, im Paradies weiterfühlen kann, während es ihm offenbar egal war, wie es dann seiner hinterbliebenen Frau geht. Und da fragte ich mich dann, was ist ihm seine Frau wert gewesen, wenn es ihm offenbar nur Mittel zum Zweck war. Hauptsache, er kann von einem Paradies ins andere kehren. Aber das wollte ich Goethe nicht unbedingt negativ nachhalten. Aber es ist unter anderem auch eine Interpretation seines Gedichts gewesen. Und nun, ungefähr 5 Monate später, schrieb ich eine weitere Fortsetzung in diesem Stil, das nannte sich dann Wahres Glück, das Gedicht, wurde am 18. April 2013 um 18.45 Uhr von mir geschrieben, verfasst. Wahres Glück, umsonst, dass du den Wunsch zu hegen, du keinen Wunsch mehr haben willst, du bist so voll wie auch getrieben, wenn du dich wunschlos glücklich fühlst. Wer keine Zeit mehr hat zu leben, der sehnt sich nach der Ewigkeit, und dort für ewig eingetreten, verliert man vollends jede Zeit. Es gibt Milliarden von Facetten, die dir das Leben bieten kann.
Die Liebe schläft in vielen Betten. Warum fängst du nicht damit an? Es gibt so viel, was man begehret, was heute lebt und morgen stirbt. Das Ewige, womit man mehret, ist, wenn man eine Frau umwirbt. Wenn Mann und Frau sich vollends lieben und man vor Blindheit sehen kann, die letzte Trennung, die geblieben, denn sie bleibt Frau und er bleibt Mann. Man wird sie nie ganz überwinden, sowohl in Zeit als auch in Raum. Nur eines kann sie ewig binden, wenn es verschmilzt zum Kindertraum. Wenn beide sich unendlich lieben, dann fängt ein neues Leben an. Und denkt auch sie ans Kinderkriegen, hast du der Schuld nur halb getan. Ein Kind kann dir unendlich geben, und sei es nur, dass es dir lacht. Drum lach es an und lass es leben, weil nur das Leben Freude macht. Und ruft es dich in bitterer Not, tu alles nur, verlass es nicht. Denn trennen kann euch nur der Tod, wenn ihm sein kleines Herzchen bricht. Den Lohn, den du dafür erworben, bringt dir kein Mensch mit Arbeit ein. Und jeder, der im Krieg gestorben, kommt wieder mit dem Kinde heim. Ich glaube, auch du suchst eine Frau und findest deine ganze Welt. Ich weiß nur eines ganz genau, dass sie dein Glück in Händen hält. Drum läutere dir deine Seele und mach dich rein vor deinem Gott. Die Ehe wird nur dem zur Fehde, wer mehr als eine Seele hat. Empfinde, Jüngling, und dann wähle ein Mädchen dir, sie wähle mich. Egal, ob ich die Tage zähle, sie war schon immer reif für dich. Ich, der ich dieses Glück nun kenne, ich habe mir ein Kind gewählt, von dem ich nur der Raum noch trenne, doch dessen Sehnsucht mich nun quält. Ich bin genügsam und genieße schon da, wenn sie mir zärtlich denkt, wenn sie mit ihrer lieblich Süße mir zärtlich die Gedanken lenkt. Die Augen, die sie sehend machen, das Haar, weswegen sie sich kämmt, der Mund, der küssen kann und lachen, und ihr Verstand, der mich nicht kennt. Und wenn in stillgeselliger Stunde sie einst mit mir von Liebe spricht, wünsch auch ich nur Worte von dem Munde, nur Worte, Küsse wünsch ich nicht. Welch einen Gott kann es noch geben, wenn er ihr doch im Herzen liegt? Und welches Glück fand ich im Leben, wenn sie nicht meine Kinder kriegt? Die Ehrfurcht wirft mich ihr zu Füßen, die Sehnsucht mich an ihre Brust. Sie, Jüngling, möchtest du genießen? Verzichte auf die Fleischeslust. Der Tod kann andere von mir führen, ich bleib mein Lieb auf ewig treu. Und sollten wir gemeinsam sterben, entstehen andere für uns neu.